Hallo, ich bin der Gernot und ich werde euch heute zeigen, wie wir eine Scheibenbremse schleiffrei einstellen. Um die Bremse schleiffrei einzustellen, muss ich zuerst den Bremssattel lösen. Dazu nehme ich die Schraubensicherung runter, schraube die beiden Schrauben auf, teste dann, ob der Sattel locker ist. Danach wird der Hebel betätigt und er wird festgehalten. Dann kann ich den Bremssattel wieder fixieren. Durchs Festhalten vom Hebel wird der Sattel automatisch auszentriert. Dann kann ich den Hebel loslassen, kann das Rad andrehen und dann kann ich hören, ob sie noch immer schleift oder nicht. Wenn das der Fall ist, dann muss ich noch einmal händisch nachjustieren, sprich noch einmal leicht lösen, nicht ganz, so dass ich den Sattel bewegen kann. Dann kann ich das genau ausrichten. Dann anziehen. Beim Anziehen aufpassen. Durchs Anziehen verrutscht der Bremssattel gerne. So, und dann kann ich es noch einmal testen. Und dann passt's. Wenn ich sicher bin, dass das Ganze schleiffrei ist, kann ich es noch einmal fest nachziehen und dann die Schraubensicherung anbringen. Und dann bin ich fertig. Und bei der Hinterbremse funktioniert es nach dem gleichen Prinzip.